Ja, ja, Stiff, ich gebe schon, ich bin verliebt, wuhu! Ja, ja, Stiff, ich gebe schon, ich bin verliebt, ist gut! Ich bin verliebt! Also diese Band, das ist das Schönste an der ganzen Hungrigatte! Also ich finde diese Band so unglaublich skurril und lustig, fröhlich und also sie hebt das Herz. Ja, wenn sie nicht mehr kommen, dann ist die Hungrigatte nicht mehr das, was sie mal war, auf keinen Fall. Wenn sie auftreten, geht den Besuchern das Herz auf. Die niederländischen bunt gekleideten Herren im Best-Age-Alter sind wohl die heimlichen Stars der Flensburger Hungrigatte. Schon seit über 30 Jahren gehören sie hier zum Inventar. Volk, Pop, Klassik, was ist nur das Erfolgsrezept dieser Band? Unsere Hüte, unsere Hüte, das liebe ich am meisten, denke ich. Ja, dieser Ort mit dem Hafen und dem Meer, das ist fantastisch, ne? Und wenn das gutes Wetter ist und dann Getränke dabei, ne, dann ist das ein großes Fest für uns, ja. Der Bandname Parilmoor bedeutet auf Deutsch Permut. Wir sind vielfarbig und wir sind auch so gekleidet vielfarbig und unsere Musik ist auch vielfarbig. Seit 1982 musizieren sie zusammen. Mit 78 Jahren ist Ke der Älteste der Band. Aber ans Aufhören wollen die Musiker nicht denken. Auch zur nächsten Rumregatta können wir wieder mit Parilmoor rechnen, oder? Wenn das mich gegeben ist, ne? Ja. Aufhören wollen wir wieder mit Parilmoor. Aber ans Aufhören wollen wir Ihnen. Ja. Bis zum nächsten Mal.